Salut, salut, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen, es geht's gut. Es ist noch viel zu früh, für das Intro zu machen. So, Jenny, bist du ready? Meine Damen und Herren, wir sind jetzt auf dem Weg nach Grindelwald. Ich bin wirklich richtig hyped. Gianni, bist du auch hyped? Safe. Simea ist schon sehr hyped. Krank. Also bis jetzt, wirklich, Alter. Es ist schon risky, da hier Auto zu fahren und zu schauen. Bitte nicht nachmachen. I'm a trained professional. Von dem her kann ich das machen. Wo ist eigentlich deine Skibrille? Ich denke mir. Da sind wir ready. Nur für Amateure, das weißt du gar nicht. Der Helm, Alter, das ist schon geil. Ganz ein wichtiger So ein Töpfchen-Helm. So ein Bob-Helm, was so von früher. Alles klar? Nur noch mit Jacke offen fahren. Genau, noch der, vor allem noch die Sonnenbrille näher, weißt du. Ich krieg meinen Helm nicht auf, Coach. Das ist es. Ja, da sieht man, dass ich der Erfahrungsskifahrer von hier allen bin. Das erkennt man schon immer am Outfit, genau. In Fahrtrichtung links sehen Sie die weltberühmte Eiger Nordwand. On the left in the direction of travel, you can see the world Ich würde sagen, wir fahren jetzt hier noch ein paar Ründeli, genießen den geilen Schnee und unseren Held ohne Skibrille. Ja, also, es ist sehr angenehm. Also es zieht wirklich gar nicht um die Löffel, willst du damit sagen? Gar nicht. Gar nicht. Gut, das ist das Statement. Also ab jetzt, liebe Leute, wenn ihr Geld sparen wollt, kauft keine Skibrillen mehr. Das ist wirklich nur ein Marketing-Trick. Wirklich ohne geht Das System auch. will euch hops nehmen, das System will euch klein behalten. Ja. Machen Coaching! Das ist immer zuerst machen wir. Machen Coaching kommt immer zuerst. Machen Coaching, machen Webinar. Machen Webinar, machen Coaching. Was sollte sie mehr? 3, 2, 1. Machen Webinar, machen Coaching. Also jeder Ding gehört übrigens auch dazu, ist unsere Nachbarin. Schießt mit Bananen und der Scheiß. Da durch Schiessen, da durch Driften. Aber wir sind leider zu kindisch. Ist uns vorgeworfen worden. Aber wir können es nicht besser. Ja, Altersunterschied da, wenn man 26 ist. Ja, und es ist 26. Und Gianni ist gerade mal 20 geworden. I'm on the mountain with my cousin Wilhelm, who is going to do a big trick. Ja, Gianni, ja! Killing it! Aber etwas fehlt noch. Zwei Bier gern. Ja, genau. Merci. Voilà. Das flüssige Gold. Wie hast du jetzt für das gezahlt? 16 Stutz. 16 Stutz für fucking zwei Dosen Bier. Das ist Frechheit. Also musst du dir mal vorstellen, ich zahle Franken für das einzukaufen. Das ist lukrativ. Das ist viel lukrativer, ein Restaurant auf dem Berg zu haben, als YouTube zu machen, habe ich herausgefunden. Wir schmeißen unser Zeug einfach her und machen ein Restaurant auf hier in Adelboden. Grindelwald. Gianni Versace. Fröschli, ja. Also wie wir da wirklich am Sahnen sind, seit einer Stunde in diesen Liegestühlen. Das ist wirklich... Das glaubt einer allein nicht. Bis um 6 Uhr am Morgen wird da wirklich heute noch durchgezogen. Also da wird noch einiges laufen. Und das ist bestimmt nicht das letzte Bier gewesen.